Heute bin ich wieder mit einem kleinen Tipp dabei, einen kleinen Tipp von meinem HNO-Arzt. Man hört, dass ich ein bisschen erkältet bin. Er hat mich untersucht und dann kamen wir da drauf auf Rotlichtlampe. Muss ja nicht dieses Modell sein, Schleichwerbung weg. Und will euch mal eben ganz kurz zeigen, was man damit machen kann. Allerdings muss man sagen, bevor man diese Rotlichtlampe noch dazu nimmt, immer den Arzt fragen. Ja, bei uns eignet sich jetzt von der Höhe des Küchenbuffet die Küche am besten. Habe das schon mal vorbereitet. Was ich natürlich immer mache, ich setze immer so eine Brille dazu auf. Ich weiß nicht, ob man das muss. Das steht, glaube ich, in der Beschreibung drin. Es reicht, wenn man die Augen schließt, aber sicher ist sicher. So, ich mache das dann in dem Fall so, mache die Augen zu und nehme jetzt halt mein Ohr und die linke Seite, die gerade so ein bisschen anfällig ist. Ja, und das Ganze dann 10 Minuten. Im Hintergrund höre ich mir ruhige Musik an, Entspannungsmusik, und bin dann einfach 10 Minuten entspannt. Das kann man 2 bis 3 Mal am Tag machen, beziehungsweise in diesem Fall immer den Arzt fragen. Ja, das war wieder der Tipp von heute von mir. Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Packungsbeilage und fragen Sie Ihren Arzt oder Apotheker.